Kannst du das doch nicht brennen lassen? Lass brennen, ich mach das neu Nee, ich wollt mir grad nen Whirlpool bauen Ich such grad Squid WTF? Was wolltest du dir bauen? Nen Whirlpool, hat nicht so geklappt Warum brauchst du Feuer für den Whirlpool? Das ist ein ganz spezieller Whirlpool Jacuzzi Scheiße Wir brauchen alle nen Jacuzzi Alter wie brutal das irgendwie hier brennt Ja gell, Feuer ist halt voll böse, richtig badass Wie Borderlands Weh wie Borderlands und Badass Ich denk schon, dass ich ganz schnell nen sexy Feuerwehrmann bin Aua, du jetzt brennst das Ich hab den Badass-Brang auf Borderlands schon dreimal überschritten Das bin ich Bad Penis Bad Penis Badass war gestern, jetzt kommt Bad Penis Willst du doch Blöcke retten? Ist aus dem Halb, also Ey Kubi, lass ernsthaft, lass uns Lederrüstung machen und die Färben sich ganz rot Lisch du mal ein bisschen mit Ich hab den roten Helm Ich glaub nicht, oder? Alter, es fackelt ja irgendwie die ganze Hütte ab Warte mal, wir müssen aufpassen, dass uns ne ganze Insel irgendwie abfackelt von außen Warum ist eure Insel aus Holz? Wir haben Bäume und Leute, wenn das auf Chans Haus überspringt Der wird sich voll freuen, ne? Ne, macht's aber nicht, schade eigentlich Heiße Angelegenheit Oh nein, es verbrennig Er ist Feuer und Flamme für den Scheiß Alter Solang hier nicht ne Bombenstimmung herrscht Da haben wir fein für den Oh ja Weil es brennt einfach mein komplettes Haus ab Ja warum Wegen dem Whirlpool vor allen Dingen Was ist denn das für ein krasser Whirlpool gewesen Weil nicht nur so ein bisschen, es brennt einfach komplett ab Ja, wegen Hardcore Das ist, das ist die Scheiße an Hardcore Oh ne, da ist nur dieses Ü-Boar-Zombie Nur auf Hardcore werden, dann könntest du jetzt gehen Und Alex schon zweimal Und Kubi auch zweimal Okay, ich hab hier unten mal hingeschmissen Alter, ich suche Squids, aber da sind keine Ist es jetzt aus? Ja Hardcore? Ja Alter, das geht mir gar nicht klar Alter, wie viele Zombies Geht'n da ab? Mach ich Foto, tu ich Facebook Ist so Mach's Foto, tu ich Facebook Ich mach das mal kurz, äh, in, in, in irgendeine Konfig Ich bin grad mit Freunden Nenn sich rangeln So, ähm, wir müssten aufhören Nein Aus simplen Gründen, meine Eltern machen schon Stress Ja, mach meine gleich auch So, Andy, was hast du mir gesagt? Mit Stress? Was? Oh, Smallville So, Ender-Perle wieder Ich krieg mega viele Ender-Perlen grade, voll geil Könntest du eigentlich gut gehen? Mein Haus ist abgebrannt Was? Quetten, Kubi ist dran schuld Na ja Den war langweilig Ja egal, komm Kalle, lass, lass slay'n Ich komm rüber mit meinem, beim Zombiefleisch und hau ihn Der Zombiefleisch muss noch umbenennen, Alter Ich muss noch umbenennen Ich war, ich war neben Alex, ich hab ein fucking Alibi Ich klatsch das mal in den Privia-Chat einfach, die Squishots Ja Alter, der fuck Hat mir jetzt zum Glück nicht gehört Ist mir eigentlich egal Ich nehm nicht auf Moment Bolder, ich suche Squids, aber ich find sie nicht Hau rein Hau vielleicht sogar noch rein Es fackt dein ganzes Haus ab, das ist sau brutal, Alter Ich find die Squids nicht Fand ihm wie, was hier voll riesen Bäume sind, ne? Daneben Mann, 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 mann Wir sind hier keine Squids, ey Kann man sich schwarze Farbe auch so machen? Mann, mann, mann Ne, ne Ja, ich sag's mal so, da Unsere Schafe haben jetzt ziemlich bunt Sind das offizielle Disco-Schafe Würdest du mich verarschen, Alter Ich brauch schwarze Schafe hier, ernsthaft Jetzt haben wir hier rote Und gelbe Alter, dann trenn die halt noch vorher, du Mongo Wieso? Oh, voll trenn die ist das? Da mischen sich die Farben Soll schön bunt werden Das witzige ist, Ferre Ne, ne Ich wollte, dass da, äh, die zweite Etage den Boden sowieso noch mal neu machen Ja, dann muss ich das ganze Haus, das ist auch nicht schlecht Naja, das ist ja nicht das ganze Haus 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 Ein Drittel vom Haus So Dachebene So Dachebene Ne, das ist so Was sagst du? Was sagst du? Wir haben die Deutschlandfahne Ja Hier sind mal die nice, die nice, die nice kids hier Ey, finde das schwarze Schaf Genau, da Warte, ich schlage das schwarze Schaf Ich glaube Niko ist das schwarze Schaf Erwischt Ey, wir kommen hier wieder raus So, dann würde ich sagen Würde ich jetzt befangen auf ewig Für heute? Ne, würd ich nicht sagen Äh, doch würde ich auf jeden Fall sagen Ich muss nämlich auch auf Ne, ne So, vervielfältigen wir mal die Scheiße Raaah, fickt euch Ne, die Scheiße müssen wir nicht vervielfältigen Ne, würd ich auch nicht machen Ist zu eklafft Alter, wir haben rosa Schaf So Das zeigt Also Leute, Leute Logik und so, ne Ah, okay, wir machen Wir haben jetzt rosa Schafe Ich sag's dir, das ist toll, die Farben vermischen sich Dann gibt es rosa Schafe Lila Schafe Schwarze Schafe Orange Schafe Schafschafe Wir haben die Regenbogen-Schafe entwickelt Schafschafe Oh, wir haben echt rongene Schafe Ja, gut, okay, komm Alter, lass nächste Folge mal so richtig, ähm Schafe züchten Wir erweitern das Wir müssen unbedingt einen Gay-Room machen Für Peppi Nur mit rosa Schafschafe Ja, lass machen Wir züchten rosa Schafe in seinem Haus Moment Haben wir da genug Platz drin eigentlich für rosa Schafe? Da ist mega Platz Mach doch eh nicht mehr mit Da ist genug Platz für rosa Schafe Wir könnten hier sogar Wir könnten hier sogar einfach nur so Schafe machen, gell? Äh, wir könnten hier auch so ein garbiges Spawnei reinficken Nein, nicht zu Spawnei reinficken Wir, äh, wir machen Ne, das, äh, ich sag mal so, das ist Fun und das darf man mit Cheaten machen Alter, ich wär... Ne, mach mir nicht Also Kupi, komm mal hier rüber, muss cheaten Wir machen gar nichts mit Cheat Wir machen gar nichts mit Cheat Also ich höre von vorne, ok, hält mein Maul an Denken ist ja nichts passiert, oder? Kalle Ja, aber von innen bestimmt Naja, das war mega hot, ey Auch wenn ich, äh, hetze, ich hetze zu, aber egal, ich muss hetzen Gut dann, Leute Ist so Ähm, ich würd sagen Bis zum nächsten Mal, macht's gut Ja Nein Und, äh, freut euch auf die nächste Folge Peppys rosa Schafe Ja Ich mach mir noch ein Schildchen, damit ich es nicht vergesse Peppys rosa Schamhaare, gute Idee Schamhaare Bis denne und Hey, hey, Tiberius, das hast du gesagt Ja, ich weiß Moment, ich tu noch kurz die Bilder zeigen Ich mach mir so einen geilen... Dann zeig ich mal kurz die Bilder, die brennenden Bilder Ja Muss ich sagen, auch wenn's mein Haus war, es war irgendwie extrem witzig Vor allem, ich hab mich nicht mal bemüht, dass irgendwie diese löschen Ja, ja, sag einfach, lass brennen, lass brennen Lass brennen, ich wollt sowieso neu machen Was? Sei eh scheiße Ja Das war einfach nur mega brutal Ich seh einfach nur von Weitem wie dieses Haus einfach hier abfuckt Ich hätt das wahrscheinlich lange nicht mitgekriegt, hättest du das nicht gesagt Jo Äh, mega lustig war's auf jeden Fall Ich werd dafür, wir fackeln öfters mal was an Jo Wollen wir Jans Haus nächstes Mal abbrennen? Das ist eine Idee, Jo Da ist grad die brennenden Bilder Joa? Die brennten Bilder? Nein, die Bilder brennen nicht, mein Haus brennt Doch, die Bilder brennen und du auch So So An Leute Ich beende meine Aufnahme schonmal Bis denne und tschö tschö noch, ne? Tschö Ja So Leute, eure Aufnahmen auch Und David, hallo und herzlich willkommen Ach verdammt hab ich vergessen aufzunehmen Ähm Ja scheiß immer Zu einer neuen Folge Minecraft, ähm Ja Ähm Season 2 Ähm Mit Weizen Und Alex Mit Weizen Hi Das schnitt ich mir in die Nase Alex, komm mal kurz mit Komm mal kurz mit Oh was Alex, schnittst du dir in die Nase? Komm mal kurz mit in den Untergrund So, wir machen jetzt Weizen, okay? Hi Weizen, das ist das Codewort Oh Wir machen jetzt Weizen Wir machen jetzt Weizen Wir machen jetzt Weizen Mess Nein, ich dachte ihr fickt aber Wir machen jetzt Mess Mess passt auch Mess passt auch Kristel, Mess Ja Mann, genau Also weg da weg da Wir brauchen das Geld Also keiner hat's gepeilt Wir machen Mess Und wir haben, äh Was jetzt noch voll neu ist Was hier bestimmt keiner noch gemerkt hat Shader endlich Die Neuheit Dank mir Ich bin so ein netter Kerl, ne? Dank mir Genau Dank Scherer haben wir jetzt Shader Äh Alex hat damit gar nichts am Hut Und wir braten Lass mal leften Und wir braten gerade Weizen Was? Wir braten gerade Weizen Wieso sind bei mir nur zwei Leute auf dem Server? Oh ja, stimmt Äh, Nils? Ha? Wo bist denn du? I'm on my way Ey bitch Get out my way Get out the way Get out the way Get out the way Hier kommt der Milch, Mann Oh nein Klingeling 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 Hier kommt der Eiermann Der Eiermann Woop woop Hast ja eigentlich auch so'n Lichtbug Am Boden Meinst du das da immer so schön hell ist Wenn ich was abbauen will? Nee, nicht das Hier Es sind so Lichtbugs an manchen Stellen Als ob hier durch die Sonne rein scheint Ich bin eine Sekunde in der Dreck Und bin so kreativ Weißt du, sowas nimmt man nicht los Ich weiß, aber so stark leuchtet Glowsdown nicht Ja, hier schon Mutus pflanzen, ich mach wieder hoch Yeah, leck, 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 leck Ein Frame Boah, hammergeil So was ist richtig schön Ein Frame, hammergeil Das nennt sich Shader, Kollege Ein Frame, wunderschön Alter Ich sag's dich, ich schalte gleich wieder die Shader aus, wenn es so weiter muss Ja, das hab ich für letztens mal aufgemacht Yeah, ein Frame Alter, warum anfängt das eigentlich erst jetzt anzudenken? Aufnahme Deine Mutter Ja, gut, ich sollte die Einstellung vielleicht nicht auf Maximum ziehen, oder? Doch, doch Also, Mega Maximum Ich hab alles auf Maximum gestellt Mega Maximum Nicht etwa nur Maximum Dann bist du selbst schuld, kein Mitleid Maxi King? Oh ja, Maxi King Oh, Werbung Könnte ich nachher eigentlich mal wieder essen Ah, das kann ich noch ausstellen Ui, es wird dunkel Ham, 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 ham Es wird bungel Ham, ham Fancy, nee, fancy stinkt Ich kenn nur Nancy Nancy ist so ne Bitch von uns aus Nancy stinkt Nancy stinkt Alter Ernsthaft Ich hab jetzt Okay, jetzt hab ich da Entschuldet dich jetzt Äh, fick dich Das ist doch ein Witz Das ist doch Quatsch Du hast verdient, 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 verdient Dann mach ich grad die Anmoderation und sag, ja, wir haben Shader drin endlich Bam, leck Irgendjemand hat mein Zeug geklaut Ich was Oh, wer war das nur? Ah, Kubi, Endshaft Bestimmt schon Kubi, du warst in deinem Monster letztes Mal Peppy Peppy war das Oh, du Penner Hä, ich hab überhaupt nichts geklaut, ich war gar nicht bei Nils Doch, warst du Jetzt war nämlich gar nicht da Jetzt hab ich nämlich nichts, um weiterzubauen, ja geil Oh Marmer Typ Oh, Alter, Kubi Endshaft Hä, halt doch deine Fresse, ich war bei Alex, du Spaß Und ich war bei denen Alex, haben wir Kubi letztes Mal nicht getötet bei uns Ja, ähm, und ich, ja durfst du mit deinem Element auch nochmal töten Außer dem Lux, sag mal ganz kurz leise Alter Lux, durf du Rudi oder was? Lux, durf du Rudi Lux, durf du Rudi Loll, das scheiß Schwein kann reden Was? Oh mein Gott, ich hab Shade ausgemont Oh mein Gott, das ist überflüssig Scheiße, warte mal Es ist zu flüssig, Alter Das ist voll krass hier gerade Was sagtest du? Voll krass, Junge Warte, das Schwein, ohne Scheiß, das Schwein redet Oink oink, klick klick, heul, was machst du so? Oh, I'm dead Hä, meiner macht aber auch irgendwelche Geräusche beim Abbauen Warte mal kurz, ich fraps das, ich muss das frapsen Und Kalle, als ich dich geschlagen habe, hast du auch irgendwelche komischen Geräusche gemacht Äh, ja, das ist heute, das wurde Minecraft hinzugefügt, heute, wegen 1. April Okay Hätte ich euch nochmal vorher sagen sollen, äh, tut mir leid Sei mal kurz leise Also Alex hat nichts gesagt Hey! Das scheiß Schwein kann reden Moment, das will ich jetzt mit eigenen Ohren hören Alter, warum ist hier so viel gewachsen? Das ist heute wegen 1. April Nennt sich in englisch Morningwood Das wollte ich euch eigentlich noch sagen, aber hab's vergessen, tut mir leid Nennt sich in englisch Morningwood Die scheiß Viecher können reden Grass, Grass, Alter Deswegen haben wir heute, ja heute ist 1. April, ne? Alter, ohne Witz, als ob die alle kippen Grass, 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 komm mal Alex, komm mal her Da lohnt es sich ja fast schon zu euch mal zu kommen, weil ihr Schweine habt Da! Hier sind die Schweine Mach deinen Minecraft Sound laut Moment Warte mal, ich mach das jetzt auch mal lauter, Alter Äh Ich hab das immer so auf 20% Ich hab's auf 2 oder 3, das ist schon laut genug bei mir Ich will auch noch ein bisschen vom Spiel mitbekommen Ja, tu ich auch, bei mir ist das mega laut I'm a pig Das sind das behinderte Geräusche, Alter Nee, bei mir nicht Bei mir nix Bei mir ist ja eigentlich egal, ich egal, ich werde ja die Flaps da rein Ja, womöglich hast du 1.5 drinne, deswegen Ach was? Nein, 1.7 Wie soll er dann auf den Server kommen? 1.7 1.7 2 Ich hab 1.7 5 Ohhhh, armes Tuk Tuk Der Server war irgendwie noch an, ne? Na gut, grad eben die ganze Zeit Hä, verdammt Ja, Nils Komm mal her Komm mal her Wohin? Hier Die Netterfestung? Ja Ja, schon gesehen Und? Richtig scheiße aus Voll scheiße Mega hässlich Richtig schlecht So, Kobi, mein Haus ist wieder so, wie es vorher war Okay, nice Alex, willst du mir helfen? Ich will dir noch größer Ging schnell eigentlich, ne? Ja Du bist doch eh vergiftet am Verhungern, dann hast du wieder volles Leben Ja, danke, jetzt hab ich wieder null und ich hab auch kein Essen mehr Danke, Alex, hast du wieder Subgar gemacht Super Ey, guck mal her Meine Fresse Du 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 Inb